Im Frühling Hier lieg ich auf dem Frühlingshügel, Die Wolke wird mein Flügel, Ein Vogel fliegt mir voraus. Ach, sag mir, all einzige Liebe, Wo du bleibst, daß ich bei dir bliebe, Doch du und die Lüfte, ihr habt kein Haus. Der Sonnenblume gleich steht mein Gemüte offen, Sehnend, sich dehnend in Lieben und Hoffen. Frühling, was bist du gewillt? Wann werd ich gestillt? Die Wolke seh ich wandeln und den Fluß, Es dringt der Sonne goldner Kuss Mir tief bis ins Geblüt hinein. Die Augen, wunderbar berauschet, Tun, als schliefen sie ein. Nur noch das Ohr dem Ton der Biene lauschet. Ich denke dies und denke das, Ich sehne mich und weiß nicht recht nach was. Halb ist es Lust, halb ist es Klage. Mein Herz, oh sage, Was webst du für Erinnerung In goldengrüner Zweigedämmerung? Alte, unnennbare Tage. Ein Gedicht über die redensartlich so vertrauten Frühlingsgefühle Und eines darüber, daß diese nicht unbedingt ein Vergnügen sind. Hier lieg ich auf dem Frühlingshügel. Sinnend und träumend liegt da einer auf einem Hügel, Der wohl aufgrund von blühenden Wildblumen zum Frühlingshügel wird. Die Wolke wird mein Flügel, ein Vogel fliegt mir voraus. Das Gefühl, daß sich einstellt, ist eine Art Sehnsucht zu fliegen. Insofern wird die Wolke zum Flügel. Der Vogel fliegt zwar voraus, aber wirklich folgen kann man ihm nicht. Wolkenflügel und Vogel sind also nichts als Bilder einer Sehnsucht. Ach, sag mir, all einzige Liebe, wo du bleibst, daß ich bei dir bliebe. So erschütternd einfach, Sehnsucht nach Liebe, nach der einen einzigen Liebe. Das Verrückte an Frühlingsgefühlen ist, daß sie sich anfühlen wie unsterbliches Verliebtsein. Doch du und die Lüfte, ihr habt kein Haus. Es fehlt also die Person, auf die sich die Verliebtheit bezieht. Diese Liebe ist so wie die Lüfte überall, aber solange sie sich nicht auf eine Person bezieht, auch nirgends. Der Sonnenblume gleich steht mein Gemüte offen. Die Sonnenblume hat die größte Blüte und stellt diese wie eine Sonne der Sonne selbst gegenüber. Sehnend, sich dehnend in Lieben und Hoffen. Das Lieben als Sehnsucht ist schon da. Das Hoffen müßte sich logischerweise darauf beziehen, daß es irgendwann den geliebten Menschen für einen gibt. Allerdings fällt auf, daß nie von der Sehnsucht nach einem Menschen, einem Liebespartner gesprochen wird. Dem Jugendlichen mit seinen Frühlingsgefühlen ist offenbar nicht klar, was er eigentlich will. Es ist zudem ein Hinweis darauf, daß es auch ein Lieben und Hoffen gibt, das sich auf allgemeinere Lebensperspektiven bezieht. Frühling, was bist du gewillt? Wann werde ich gestillt? Wer oder was, so fragt er hier, wird mir im Leben begegnen und mein Hoffen und Lieben stillen? Und wann, wenn überhaupt? Die Wolke seh ich wandeln und den Fluß. Und so, wie die Natur ihren Weg geht, muß es auch mit dem Sprecher irgendwie im Leben weitergehen. Es dringt der Sonne goldner Kuss mir tief bis ins Geblüt hinein. Sonne und erste Frühlingswärme sind der Auslöser dieser Gefühle. Die Augen, wunderbar berauscht, tun, als schliefen sie ein. Eine besonders poetische Art auszudrücken, daß die Augen nun geschlossen sind, das lenkt die Aufmerksamkeit auf andere Sinneseindrücke. Nur noch das Ohr dem Ton der Biene lauscht. Ich denke dies und denke daß, ich sehne mich und weiß nicht recht nach was. Genau. Halb ist es Lust, halb ist es Klage. Das ist das Seltsame am Sehnsuchtsgefühl, ebenso wie an Verliebtheit, daß es sich wie eine schöne Empfindung anfühlt, die aber seelische Schmerzen bereitet. Mein Herz, o Sage, was webst du für Erinnerung in golden-grüner Zweigedämmerung? Das Herz als Ort von Liebe und Sehnsucht trägt als Erinnerung das Urmenschliche, das aber jeder neu empfinden und erleben muß. Die genannte Dämmerung mag der Schatten eines Baumes oder Strauches sein. Alte, unnennbare Tage, Sehnsucht, Hoffen, Lieben sind dieses Urmenschliche, daß seit es Menschen gibt, von jedem menschlichen Herz neu erinnert werden muß. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020